Und wo Hä? Steht die Freundin? Die ist in Turin. Was ist das? Das ist eine Stadt in Italien. Wie heißt deine Freundin? Jin Cheng. Jane. Wie? Jin Cheng. Sie ist Chineserin. Chineserin, ja, sie ist Chineserin. Asiaterin. Salut zusammen, hier ist der Lionel. Ich bin mal wieder unterwegs in Basel und ich habe schon einige Leute interviewt und die Antworten und ein Lachen ist sehr, sehr witzig. Seid gespannt, schaut mal rein und wenn es euch gefallen hat, markiert doch ein paar Kollegen oder zeigt ihnen das Video. Viel Spaß! Wir haben viele junge Zuschauerinnen und Zuschauer und die fragen sich natürlich, wie wird man cool? Wie ist man cool? Ich würde sagen mal, was man anzieht. Sie geht so wie mir. Ist das nein? Wie laufen die auf die Kamera zu, dass sie so richtig die Coolness ausstrahlen? Ich kann das, wenn du das so tryst, also wenn du es versuchst, sorry, nein, Das ist jetzt nice wenn du gespeakt. das extra machst, dann funktioniert das nicht. Aha, dann tut das nicht aus, dann tut das nicht worken. Nein, weil dann ist das so fake, weißt du? Ich laufe jetzt auf die Kamera zu und zwar möglichst cool. Einfach so Nein, das machen wir jetzt nicht. Definitiv nicht. Wieso nicht? Weil das zu peinlich ist. Zu peinlich. Wir sind nicht da bei Germany's Next Top. Jetzt ist es so, man sagt ja oft, dass Baslerinnen und Basler, aber vor allem Baslerinnen, nicht so gut in Mathe sind. Und wir würden das eigentlich gerne widerlegen mit diesem Video. Da haben wir jetzt ein paar, oder eigentlich eine Mathefrage. Was ist 2 plus 2 durch 2? Zwei. Immer noch zwei. Zwei. Punkt vor Strich. Also 2 plus, Point before stroke! Also gut, 2 plus 2 gibt 4. Aber zuerst muss ich 2 durch 2, es ist immer noch 2. 4. 2. Wir haben bald National- und Ständeratswahlen. Ja. Was ist das? Das ist quasi das sind die nationalen Wahlen, wo wir das Parlament wählen. Das Schweizer Parlament. Von diesem Land. Wo jemand Richter wird. Welche Partei findest du am schlechtesten? SVP. Warum? Einfach so. Einfach so. Gegen Ausländer. Aber wenn ich klein war, hat es ein Plakat gegeben, wo so weiße Schöfli, schwarzes Schöfli wegkicken und das hat mich getroffen. Welche Partei findest du am besten? Ich kenne keine. Wir haben es mal in der Schule gehabt, aber ich habe es vergessen. Welche Partei findet ihr am besten? Oder welche gefällt euch am besten? Die Grünen. Die Grünen, das ist ja die Partei, die will Make-up, wo schlecht für die Umwelt ist. Also eigentlich so ziemlich jeder Make-up in Zukunft sehr stark verteuern. Ist das wirklich die richtige Partei für dich? Ich sag nichts. Ich sage auch nichts. Welche Partei findest du am besten? Die Grünen. Es duftet also grün von dir. Es ist nämlich gerade die nächste Frage. Es hat viele junge Leute hier. Kannst du ihnen mal erklären, warum Cannabis oder Kiffen allgemein schlecht ist und warum du nicht kiffst? Ja, schlecht für die Lunge. Warum weichst du jetzt so meinen Blick aus? Nein, ich kiffe nicht, aber ich finde, es ist jeder seine eigene Sache und man stirbt so oder so. Also. In der heutigen Jugend wird mit 10 schon gekifft. Du bist einfach zu jung für das. Man ist immer zu jung. Man sollte nie kiffen. Ja, wir kiffen nicht, aber. Ich bin ja selber ab und zu Was? ein Kiffer. Was? Aber das heisst, ihr kifft nicht und ihr habt es auch nie vor? Ist haram. Ist haram, okay. Und genau, Sex vor der Ehe ist auch haram, das heisst. Ich bin eine Jungfrau. Das heisst, du bist eine Jungfrau, okay. Was? Lieg wohl nicht. Die Schweiz und die EU, die haben ja momentan so ein bisschen Gnusch, man weiss nicht, wie geht's weiter. Aber für was steht die EU eigentlich? Warte, ich weiss es. Keine Ahnung. Europäische Union. Ja, ich hab's gewusst. Wie sagen wir jetzt das auf Englisch? Europe. Oh, ja, ich weiss es nicht. Was ist in Großbritannien und der EU los? Was passiert dort? Im Tageslicht oder so. Im Tageslicht? Bist du jetzt spät? Im Morgenrot? Ja, im Morgenrot, da der Herr, seh ich dich. Irgend so etwas, man, das muss ich singen. Du die dominikanische Nationalhymne bitte. Das kann ich auch nicht, ganz ehrlich. Meine Mutter hat gesagt, ich sollte sie lernen, aber ja. Ja? Es ist nicht draus geworden. Meine Ex-Freundin ist übrigens Dominikanerin gewesen. Ist auch nichts daraus geworden. What do you think about Switzerland? It's You good. can be honest. Nah, it's a lot different. People are different. In what way? People in Switzerland are kind of more reserved than in America. America, it's very friendly. Das ist mit dieser Runde aus Basel. Wo soll ich als Nächstes ane? Schreibt das mal in die Kommentare und bis nächsten Montag am 6. Tschüss!